Und darum, ich muss auch wirklich den Pneu pumpen. Gehen wir mal los, dass ich nicht noch mehr Zeit verliere. Und darum finde ich Töff-Fahren einfach so geil. Ich habe mich zwar leider, wie ist irgendwann abgestumpft und das ist dann normal. Und wenn der irgendwie der Ausweis weggenommen wird oder irgendetwas, dann kotzt ist dann ab. Oder? Aber das ist für mich einfach so geil. Weißt du, so Motorgeräusch, Kraft, Freiheit. Und darum, also ich finde nichts gegen Elektro-Töff, nichts gegen Elektro-Töff. Ich will Elektro-Töff gerne mal fahren, weil die brutale Drehmoment haben, brutale Kraft haben. Da hast du eigentlich fast schon vom Stand raus die ganze Leistung. Und beim Töff musst du erstmal die Leistung aufbauen. Du bist auch brutal schnell von Anfang an, aber du musst ein bisschen die Leistung aufbauen. Oder versteht ihr, was ich meine? Und beim Töff hast du je nachdem im Elektro-Töff von 0 Grad die ganze Kraft.